Hi Torge, ich bin Liene, bin 13 Jahre alt und komme aus Kursfora. Ich bin Jessie, bin 14 Jahre alt und komme aus Wolframshausen. Und zusammen sind wir Jesseline. Ja, und wir haben einen eigenen Song geschrieben und den wollten wir dir jetzt gerne vorstellen. Viel Spaß! Ja, und wir wollten noch sagen, dieser Song ist nicht ernst gemeint. Ganz, gar nicht ernst gemeint. Es ist ein spaßiger Song. Mein Leben war eine Schande, du warst nicht für mich da. Hast mich ausgelacht und gehanzt, du haktest auf mir hoch. Hast mich gequält und ungemaucht, das war nicht angenehm. Es ging voll krass hin, es geht nie wieder raus. Mutter, ich werde dir die Fehler nie verzeihen. Mutter, du hast mich voll krass gegrüßt. Mutter, du brachst mich so oft zum Wein. Nein, nein, das ging voll rein. Oh yeah, ich hab dich nie gebraucht. Schlechte Mutter, in meinem ersten Lebensjahr hast du mir auf den Arsch gehauen. Ich war krankenhaushalt und musste operiert werden. Als ich wieder nach Hause kam, hattest du mein Zimmer ausgeräumt. Du darfst dich kommen nie mehr. Du hattest dich schon so gefreut. Mutter, ich werde dir die Fehler nie verzeihen. Mutter, du hast mich voll krass gegrüßt. Mutter, du brachst mich so oft zum Wein. Nein, nein, das ging voll rein. Mutter, das war nicht okay von dir. Du hast mich abgeschoben, als ich zu dir gekommen bin. Mutter, du warst mein Vorbild, als ich geboren bin. Doch dann hab ich gesehen, wie du wirklich bist. Mutter, ich werde dir die Fehler nie verzeihen. Mutter, du hast mich voll krass gegrüßt. Mutter, du brachst mich so oft zum Wein. Nein, nein, das ging voll rein. Mutter, du hast mich voll krass gegrüßt. Mutter, du brachst mich so oft zum Wein. Nein, nein, das ging voll rein. Mutter, yeah. Dann darf ich mich schnell rein Jochen. Ich hatte wieder die ganze Zeit. Willi, heart, du hast mich noch nicht jedetricht. Ich hatte meinen, ich kann immer nur an, ich bitte diese Zeit gehen. Mein Sommer ist so oft zum 에 incons outbreaks, vers pergi die hinterher, über Lorde, aber auch es sieht. Alles Arbeit. Untertitelung des ZDF, 2020